So, hallo ihr Lieben. Ich habe heute ein kleines Unboxing für euch, weil nämlich die liebe Linda vom Kanal Schwarzwaldnasen hat ein Gewinnspiel veranstaltet. Da hat sie selber Pferdeleckerlis gebacken in ganz abgefahrenen Sorten, also richtig toll. Und ja, ich habe da einfach mitgemacht und habe das Gewinnspiel gewonnen. Ich war selber total überrascht und habe mich mega gefreut. Also wirklich super cool. Ja. Ja. Und das Paket ist jetzt bei mir angekommen. Steht hier schon neben mir. Und das werden wir jetzt gemeinsam auspacken. Ich bin schon super gespannt. Und ja, also wie gesagt, der Kanal heißt Schwarzwaldnasen und ich werde euch den Link zu dem Kanal nochmal unten in die Infobox packen, damit ihr euch den angucken könnt. Schaut da auf jeden Fall mal vorbei. So. Die hat auch einen Norweger und einen Hund. Ein Border Collie, glaube ich, ist das. Ja. Und ja, die machen super coole Sachen. Richtig schöne Videos. Die schneidet ihre Videos auch immer richtig cool. Also, ja. Ist jetzt ein bisschen Werbung, ich weiß, aber schaut euch den Kanal auf jeden Fall mal an. Ich würde das jetzt auch nicht sagen, wenn ich nicht davon überzeugt wäre. Also ich finde den Kanal wirklich, wirklich cool. So, und jetzt geht es aber endlich los. Jetzt packen wir das Paket mal aus. Ich bin schon total gespannt. Ja. Also, ich habe das jetzt schon geöffnet soweit. Allerdings sieht man hier oben nur solche Schnipsel. Das ist alles voller Schnipsel. Und ja, mal gucken. Also, sehr viel Schnipsel. Konfetti-Alarm. So. Dann ist hier ein Blatt, dass man nicht alles direkt sieht, wahrscheinlich. Und das sieht richtig cool aus. Zum einen haben wir hier die Leckerlis in so einer schönen Tüte mit Sternchen. Die sieht richtig gut aus. Ja, und da sieht man auch die ganzen Körner und so, die sie verwendet hat. Also die hat da richtig coole Sorten gemacht. Das Video, das müsst ihr euch unbedingt mal angucken, wo sie die gebacken hat. Das ist wirklich cool, diese Sorten. Ja, die Leckerlis. Und hier sind Blätter, Herbstblätter. Oh je, sieht das hier aus jetzt. So, und ein Brief. Den habe ich jetzt schon aufgemacht. Nicht wundern, weil ich das Video ja nicht ewig in die Länge ziehen möchte. So, schauen wir mal. Oh, richtig schön. Soll ich den kurz vorlesen? Ich hoffe, ich darf das. Liebe Sandra, herzlichen Glückwunsch zu deinem kleinen Gewinn. Ich danke dir sehr, dass du Teil meiner kleinen Abonnentengemeinschaft bist. Viel Spaß und fröhliches Knabbern mit der Leckerei für Mario. Liebe Grüße,
Kiel, Cassie und Linda von den Schwarzwaldnasen. Wow, das freut mich. Genau. Ja, so sieht es aus hier. Richtig schön gemacht. Mit diesen ganzen Glittern. Echt cool. Wow. Sehr kreativ. So. Und ich würde sagen, wir werden das Video gleich, ich werde das gleich weitergehen lassen. Also ich werde es in Mario gleich die Leckerlis probieren lassen und dann nehme ich euch natürlich mit. Und deswegen gibt es jetzt hier einen Schnitt und wir sehen uns dann gleich am Stall wieder. Ganz kurz noch, lasst uns gerne einen Daumen hoch da und abonnieren nicht vergessen, wenn ihr noch nicht habt. Und ja, dann schauen wir jetzt mal am Stall, wie die Leckerlis dem Mario schmecken. Und vergesst nicht, bei der Linda, bei den Schwarzwaldnasen auf dem Kanal vorbeizuschauen. Und lasst da gerne auch ein Abo da. Die haben wirklich einen coolen Kanal. Kann ich nur empfehlen. Also, bis gleich. Ja. Hallöchen. Hi. Hallo. Hallo. Na du? Bist du dreckig? Alles gut? Hm? Ich habe dir was mitgebracht. Was ganz Feines. Ja. Guck mal gleich mal, ne? Komm. Rein. Ja. So, ihr Lieben. Jetzt schauen wir mal, was der Mario zu den Leckerlis sagt. Was? Das waren unsere Anfänge von Smile. Ja? Das waren ein paar Dehnübungen. Also, die scheinen sehr lecker zu sein. Und die riechen unheimlich gut. Ja, wirklich. Die riechen total lecker. Ich kann euch die auch nochmal von nah zeigen. So sehen die aus. Und da sieht man die ganzen Körner. Und die riechen unheimlich gut. Ja. Wundert mich, dass er jetzt so lieb ist. Dass er nicht auf mich zugestürmt kommt. Good. Nein. Nussback, Nussback, Nüsschen. Gut. Ja. Das sind unsere Komplimentanfänge. Aber ich weiß nicht, ob der jemals ganz runtergehen wird. Ist nicht so.
nicht so einfach. So. Steh. Du. Und komm. Dance. Gut. Fein. Also ich glaube, dem Mario haben die Leckerlis sehr gut geschmeckt. Und wie gesagt, die riechen auch unheimlich gut und ja, sind ganz toll. Gell? Ja. Ja. Also, dann verabschieden wir zwei uns jetzt. Bis zum nächsten Mal, ihr Lieben. Macht's gut und schaut auf der Linda ihrem Kanal vorbei. Ganz wichtig. Gell? Ja. Ja. Mittlerweile bettelt er nicht mehr so viel wie früher. Da bin ich sehr froh drum. Früher wäre er nicht mal stehen geblieben, wenn er gemerkt hätte, ich habe Leckerlis in der Tasche. Gell? Aber das geht mittlerweile. Ja. Also, bis zum nächsten Mal. Ciao.